Ich bin nur eines Hirten niedere Tochter und hütete die Schafe meines Vaters von Kind auf. Ich hörte viel und oft erzählen von dem fremden Inselvolk, das übers Meer gekommen, uns zu Knechten zu machen und den fremdgeborenen Herrscher uns aufzuzwingen, der uns nicht liebt, und dass sie schon die große Stadt Paris in hätten und des Reiches sich bemächtigt. Da rief ich flehend Gottes Mutter an, von uns zu wenden, fremder Ketten Schmach, und den einheimischen König zu bewahren. Vor dem Dorfe steht das uralt Muttergottesbild. Und die heilige Eiche steht daneben. Im Schatten dieser Eiche sitze ich gern, die Herde weidend, denn mich zieht das Herz. Und ging ein Lamm mir in den wüsten Bergen verloren, immer zeigte mir's der Traum, wenn ich im Schatten dieser Eiche schlief. Und jüngst, als ich eine lange Nacht in frommer Andacht unter diesem Baum gesessen, da trat die Heilige zu mir. Ein Schwert und eine Fahne tragen, aber sonst wie ich, als Schäferin gekleidet. Und sie sprach zu mir: Steh auf, Johanna, lass die Herde. Dich ruft der Herr zu einem anderen Geschäft. Nimm diese Fahne, dieses Schwert umgürte dir. Damit vertilge meines Volkes Feinde und führe deines Herrn Sohn nach Ras und kröne ihn mit der königlichen Krone. Ich aber sprach: Wie kann ich solcher Tat mich unterwenden? Eine zarte Magd, unkundig des verderblichen Gefechts. Und sie versetzte: Eine reine Jungfrau vollbringt auf Erden jedwedes Herrliche, wenn sie der irdischen Liebe widersteht. Und sie berührte mein Augenlid. Und als ich aufwärts sah, da war der Himmel voll von Engelknaben. Die trugen weiße Linien in der Hand. Und süßer Ton verschwebte in den Lüften. Und so dreimal, drei Nächte nacheinander ließ die Heilige sich sehen und sprach zu mir: Steh auf, Johanna, lass die Herde. Dich ruft der Herr zu einem anderen Geschäft. Und als sie in der dritten Nacht erschien, da zürnte sie: Gehorsam ist des Weibes Pflicht auf Erden. Das harte Dulden ist ihr schweres Los. Durch strengen Dienst muss sie geläutert werden. Die hier gedienet, ist dort oben groß. Und also sprecht, ließ sie das Gewand der Hirtin fallen. Und als Königin der Himmel stand sie da, im Glanz der Sonne. Und goldene Wolken trugen sie hinab. Auf St. Katharinens Kirchhof ist ein altes Gewölb, wo vieles Eisen liegt, von alter Siegesbeute aufgehäuft. Das Schwert ist drunter, das mir dienen soll. An dreien goldenen Linien ist zu kennen, die auf der Klinge eingeschlagen sind. Das Schwert will ich nun holen, denn damit werde ich siegen. Lebt wohl, ihr Berge. Johanna geht und nimmer kehrt sie wieder.